Das ist ein extrem leichtes Fahrrad, ja. Wir sind so um die 20 Kilo und wer sich auskennt, hier ist eine richtig tolle Schaltung mit drauf. Und wir haben einen Motor, der gerade von einem ganz großen namhaften Autohersteller, der Motorhersteller wurde gekauft. Er wurde annektiert von einem nicht geringeren als. Porsche tatsächlich. Also können wir davon ausgehen, also Fazua-Motor, da sprechen wir drüber. Und wenn Porsche da Interesse dran hat, können wir davon ausgehen, da ist ein bisschen Qualität dahinter. Ja, es geht hier bei dem übrigens, hallo Tobi, hallo Lucien, 31. Januar 2023. Wir reden hier von einem Fahrrad, was sehr nah dran ist an einem ganz normalen Mountainbike, beziehungsweise Trekkingfahrrad jetzt hier, Slash, das ist ja universell einsetzbar, ein Hardtail. Und das sich auch so anfühlt beim Fahren, nicht wie so ein, ich sag mal, Eisenesel, sondern ein sehr, sehr schönes Fahren. Also wie als hättest du ein ganz normales Fahrrad, aber eben mit Unterstützung. Genau, also es ist ein sehr agiles Fahrrad, fährt sich sehr leicht, sehr wendig und es kommt eigentlich aus dem urbanen Bereich, also deshalb heißt es eben auch Urban, also Was ist ein Urban? Also für alle, die aus dem Hinterland kommen, so wie ich. ja, aus dem städtischen Bereich. Ne? Das ist halt eigentlich ein Rad, ursprünglich konzipiert für die Stadt, so wie wir es jetzt hier ausgestattet haben, mit ein bisschen gröberer Bereifung, kannst halt auch wunderbar im Wald fahren. Also das heißt, ich habe ein kleines Mountainbike. Das Besondere ist, dass der Motor ganz leicht ist. Man kann ihn mitnehmen und man kann ihn sogar ohne Motor betreiben, dieses Fahrrad. Du kannst also einfach ohne Motor fahren. Das merkst du dann gar nicht mehr. Dann fährt sich's genau wie so ein Fahrrad. Und in Kombination mit der 12-Gang XT-Schaltung ist das halt auch ein sehr performantes sehr performante Bergziege, wo ich den Berg mit hochklettern kann. Habe halt durch die Mischbereifung, aber auch in der Stadt einen guten Halt bei nassem Kopfsteinpflaster. Es ist im Prinzip so eine Allzweckwaffe, würde ich mal sagen. Du kriegst da solche Fahrräder so oder so ähnlich, jetzt vielleicht nicht von Velo de Ville, für etwa, sage ich mal, 2,6, 2,7 gibt es schon Hardtails, auch mit namhaften Motoren, die, ich sag mal, man muss es unterscheiden. Ich habe hier einen Antrieb von Fazua, das ist was ganz anderes. Das ist keine Massenproduktion wie Bosch und Co. Wir müssen mal etwas mehr auf diesen Antrieb, glaube ich, eingehen, weil das macht's, glaube ich, oder? Ja, das macht so ein bisschen aus. Also Fazua kommt aus einem sehr leichten Bereich. Also das Vorgängersystem, da war auch der Motor komplett entnehmbar. Hier haben wir ihn jetzt fest integriert, ist halt so ein bisschen der neue Weg, sage ich mal, von Fazua. Aber nach wie vor sind wir da sehr gewichtsoptimiert unterwegs. Wir haben hier einen 430 Wattstunden Akku. Wenn du mir den mal kurz zeigst, den Akku, hast du die Möglichkeit? Wir klipsen es vielleicht mal gerade auf. Ach, ihr habt jetzt Ringe mittlerweile angebracht. Man braucht keinen Seidenschneider mehr. Ja. Das ist nämlich, die Besonderheit hier ist, glaube ich, das System. Also wir haben jetzt nicht die brachiale Kraft, 85 Newtonmeter, darum geht es den meisten gar nicht, sondern die wollen den, ich sag mal, Rückenwind haben. Das natürliche Fahrgefühl haben. Also 60 Newtonmeter ist natürlich schon ein bisschen mehr wie vorher, weil vorher hatte der 50 Newtonmeter. Und es ist auch in der Kombination mit der Gabel hier vorne und dem Lichtset auch ein vollwertiges Cityrad. Das heißt, ich kann es halt sowohl im Wald auch in der Stadt benutzen. Es war ja vorher, war das ganze System so ein bisschen eigentlich der Antrieb für die Rennräder. Damit fing das, glaube ich, mal an. Gravel, Rennräder und so weiter. Mittlerweile ist dieser Antrieb, weil er eben so simpel ist, wenn du mal gerade zeigst, dass unten dran quasi, das ist alles und der Motor selber, der hat eine Aufnahme. Das System ist wahrscheinlich noch genauso. Da ist innen drin, ist wahrscheinlich dieser Zapfen, die Zapfenwelle, die da reingeht. Ja, also so vom klassischen Winkelgetriebe sind wir nicht ganz weg, nur es ist jetzt halt ein geschlossenes System. Vorher war es ja so, du hast quasi die Aufnahme gehabt, direkt vom Motor am Akku dran. Jetzt haben wir einen fest verbauten Motor vom System her, aber tatsächlich noch vergleichbar. Wenn du mal gerade den mal ungefähr anhebst, was wiegt der, was denkst du? 2 Kilo? Ja, also 2 Kilo denke ich mal maximal. Das ist schwer ist er nicht. Ist so. Ja, der ist ziemlich leicht, ja, vielleicht maximal 2. Viele nehmen ja einen zweiten mit, muss ich sagen, also die auf lange Reise gehen. Was hat der für eine Kapazität? Da haben wir 430 Wattstunden. Das ist natürlich viel für den Motor. Genau, für einen 60 Newtonmeter Motor, den du auch mit Sicherheit hauptsächlich zum Anfahren und für die richtigen Steigungen benutzen wirst, ist das halt ziemlich viel Leistung. Okay, das heißt also nochmal, ich habe ein Fahrrad, das kann ich fahren jetzt wie ein ganz normales Fahrrad. Ich darf jetzt auch fahren. Gibt es dafür auch eine Abdeckung Ach, die liegt ja da unten, die kann ich einfach zumachen. Ja. Das geht. Genau, du kannst halt die Batterie auch rauslassen, kannst dann die Abdeckung drüber packen und kannst dann halt ohne Motorunterstützung fahren. Da hast du wirklich ein sehr, sehr leichtes Rad.
Man muss auch dazu sagen, das Rad ist ja wie gesagt so ein Hybridmodell. Das heißt, wenn du jetzt siehst, oh, das sieht total clean aus wie ein Mountainbike, ist es auch, aber du hast trotzdem vorne ein Frontlicht, ne? Und hinten hast du auch, siehst du ein Licht? Aber du hast hier, In der Sattelschlüssel. wenn du mal reinguckst, ne? Das ist ja komplett Stealth-Modus, ne? Also du siehst das ja gar nicht, wenn du so auf die Sattelstütze guckst und hier kannst du es dann halt anmachen. Ist es eine Gefahr, wenn ich den zu tief mache, dass ich kein Licht mehr habe? Nee, du hast ja hier oben noch die LEDs. Du kannst es sogar hier noch, wo die Punkte sind, diese 5, kannst du es runter machen. Die stehen erst hier draus, erst ab die ersten 2 raus. Verstehe. Also du kannst noch weiter runter. Also wenn ich es jetzt zerstören will, dann mache ich es mit viel Gewalt, drücke ich es runter, dass die LEDs abbrechen, weil du weißt ja selber, die Leute gucken. Sowas habe ich noch nie gesehen. Ja, ich denke auch, dass die Sattelstütze blockiert, weil dann hier hinten auch das Ende ist. Ne? Also du kriegst es, glaube ich, gar nicht komplett runter. So, die heißt übrigens, wenn es euch interessiert, Lightskin. Die ist hier eingebaut. Coole Sache, ne? Cool, ja. Kannst Gefällt du hier mir. dann laden, ne? Mit einem USB ist das hier. Genau. Hier, seitlich. Und es hält wie lange hält das? Was denkst du? Schon ein bisschen. Also 8 Stunden auf jeden Fall. Dann war es beim ersten Mal leer, aber war auch nur vorgeladen. Also ich gehe mal davon aus, wesentlich länger. Okay. Dann haben wir noch einen Selo Royal Sattel in dieser 3D Skin Ausführung. Skin Gel, der ist halt schon mal nochmal schön bequem und sieht aber trotzdem noch halbwegs sportlich aus. Okay, eine ordentliche Bremsanlage habe ich drauf. Also ich habe ein sehr leichtes Rad. Wenn du es jetzt mal gerade mit einer Hand anhebst, das wir mal sehen. Du bist ja Kraftsportler, so, das ist kein Thema, kannst du einfach hochheben. Das würde jetzt auch gehen mit dem Akku. Jetzt wiegen wir ungefähr 16, 17, 18 Kilo so rum. Ja, ich denke so 17 rum, 17,5 vielleicht werden wir jetzt dann haben. Normales Mountainbike, ein Hardtail, was wiegt das? So 16? Ja, 15, 16 Kilo so rum, genau. Das heißt, Motor wiegt ungefähr ein Kilo mehr. Ansonsten habe ich eigentlich ein Mountainbike ohne Motor. Und ich stecke das anschließend rein. Das ist übrigens dieser Zapfen, mit dem die so groß geworden sind. Das ist auch das Logo von denen. Baus mal bitte nochmal ein, dass wir es nochmal zeigen. Denn es gibt hier ein paar Besonderheiten. Und zwar unter anderem ist die Ladebuchse, ist glaube ich hier. Also genau, ich muss Ja. halt, das ist die Ladebuchse fürs Rad zu laden. Wenn ich aber mein Handy laden will, kann ich das hier auch machen. Da habe ich hier, Kannst Handy aufladen? ja. Ah, da ist eine Ladebuchse drin, okay. Hier kann man das hochklappen. Die steht so raus. Ja, da Okay. siehst du hier diesen Port, wo ich dann mit Ja, dem sehe Kabel ich. halt Drauf komme, so. reinstecken kann. Ne? Und So, Stecker ist drin. Es sind halt die Details. Also klar, wir haben halt gerade unsere Raymond Hardtails, die so bei 3000 liegen. Aber man muss dazu sagen, ich habe dann keine 12-Gang XT-Schaltung. Ne? Dann habe ich eine 9-Gang- oder 10-Gang-Schaltung. Hier habe ich auch schon direkt wertige Ergon GP1-Griffe, wenn du dir das mal hier so anguckst. Das sind ja auch Griffe, die allein schon 60, 70 Euro kostet. Und das sind halt überall so die Feinheiten. Feinheiten, genau. Also schön ausgestattet. So, du darfst mal fahren. Wie kriege ich es an? Wir haben vorne die Ring Control. Wenn wir da gedrückt halten, dann startet das Die System. Ring Control, zeig mal. Genau. Habe ich noch nie gesehen. Das heißt, das hoch gedrückt halten und dann? Dann startet hier das System und ich bekomme den LEDs den Ladestand angezeigt. Das sind die 4 LEDs, also wir haben so 80% Ladung ungefähr. Jetzt hätten wir keine Unterstützung. So hätten wir quasi den Ökomodus, Energiesparversion sozusagen, Standardmodus und dann halt alles, was geht. Und die Modi lassen sich noch individuell einstellen. Das heißt, wenn du halt sagst, du willst da wirklich volle Power haben. App oder wie? Per App, genau. Per App. Das heißt, ich kann es koppeln per App. Ja, fahr mal mit, dass wir auch mal sehen. Ist es deine Rahmengröße jetzt, Tobi? Geht das? Hier haben wir Rahmengröße 49, das ist meine Größe. So, mittlerer Rahmen. Jetzt darf Tobi auch mal fahren. Und wenn du mir gleich mal beschreibst, wie das so ist. Du bist jetzt auf High Power im Moment? Ich bin auf High Power. Mach mal hier High Power. Boah, der geht? Der zieht, ja. Ja, ich habe immer gedacht, das wäre so Altenheim Kindergeburtstag. Nee, das war schon beim älteren Motor mit 50 Minuten nicht so der Fall, weil der halt sehr effizient halt funktioniert. Krass. Und die haben ja aus beiden Welten halt das Beste konfiguriert, was es auch so in wenig Läden geben dürfte, weil wir haben die Urban-Version zu einem Mountainbike gemacht. Sag mal, das ist jetzt ein leichtes Fahrrad. Ich habe gerade eben gesehen, wie das abgeht. Wenn du das mal kurz beschreibst. Ja, es zieht schon ordentlich vor. Also du kannst jetzt nicht erwarten, dass das halt ein schwächerer Motor ist vom Gefühl her, wie beispielsweise Bosch oder Shimano, sondern gerade wenn der halt seine 300 Watt abgibt beim Anfahren, ist es schon ordentlich.
Also, das heißt, alles nochmal zurück. Das ist nicht diese, ich sag mal, Version, die ich kenne, die früher mal in den Rennrädern der Hilfsmotor war, sondern das ist jetzt ein vollwertiger Vollmotor, so kann man sagen, der sehr leicht ist. Genau, also wir haben hier einen vollwertigen Mittelmotor, der halt ein niedriges Gewicht hat, aber trotzdem super ordentlich unterstützt. Und dadurch, dass er so wenig Bauteile hat, wahrscheinlich auch ganz wenig wartungsintensiv ist. Genau. Kannst du Sachen tauschen hier unten, solche Motor rausholen? Geht das? Naja, klar, also so die üblichen Geschichten, was halt anfallen könnte, kannst du natürlich alles tauschen. Ist jetzt nichts fest verbaut oder so. Was ich krass finde, ist die Optik. Du siehst den Motor überhaupt nicht. Du denkst auch gar nicht, dass da ein Motor drin ist, weil es gibt ja auch viele Mountainbikes, die haben halt das Mittelrohr ein bisschen größer. Das ist hier auch so. Also für Leute, die eine cleane Optik wollen. Genau, es ist ein sehr cleanes Rad. Wir haben es auch noch in Rot und in so einem grün Matt, ne? Also British Racing Green Matt. Und das sieht schon ziemlich edel und einfach sauber, clean aus. Ne? Also bevor er jetzt rumschreit und sagt, mein Gott, ein Hardtail 3.9, denk dran, fährt sich und fühlt sich an wie ein normales Fahrrad und du hast die Option eben, den Motor anzumachen. Du wirst auch wahrscheinlich oft mit Motor fahren, weil das so Spaß macht. Also ich würde ehrlicherweise zum Anfahren würde ich den Motor immer benutzen und dann während der Tour, da bist du ganz schnell auf Geschwindigkeiten, wo du ihn auch gar nicht mehr brauchst. So, das ist nämlich das Besondere, mit dem Fahrrad kannst du über 25 fahren. Definitiv. Mit vielen nicht so. Da fährst du immer an deine 25 ran. Das hier fühlt sich an wie ein normales Fahrrad und da bist du ja schnell mal über 25. Genau, du fährst hier nicht gegen Gewicht an oder hast keinen großen Tretwiderstand vom Motor oder dergleichen. Du benutzt quasi den Motor zum Anfahren und dann fährst du aus eigener Kraft ganz easy über 30. So, dreh ich mal um. Wir sind bei Konrad Greenbikes, 31. Januar 2023. 12 Minuten, die sich gelohnt haben, bitte. Der Kollege holt gerade das rote Pendant noch dazu. Na komm, wir gehen mal dahin, ist eh kalt. Ja. So, da vorne ist euer Handlager. Ihr habt noch einen Laden. Ja, genau. Das sind halt so die Lastenräder, hier, wie man hier vorne schon sieht, die ganzen Longtails. Dann halt das, was wir eben schon gedreht haben. Und das ist rote. Oh, ist hier schön warm drin im Vergleich zu draußen. Ja, und hier stehen halt die Räder, die abholbereit sind, die schon verkauft sind, hier links, rechts. Ne? Ja. Und das sind alles so Räder, die jetzt bald dem Kunden übergeben werden. So noch ein oder paar halt die Wooms. Kinderräder halt, ne? Genau, die Wooms. Dann hast du hier deinen... Und das sieht halt auch schön aus. Das ist natürlich, wirkt noch viel graziler, wenn ich ehrlich bin. Scarlet Red ist das. Scarlet Red. Preis der gleiche? Nee, das ist ein bisschen günstiger. Das kostet 3,8 glatt, weil es kein Matt ist. Matte Lacke kosten 50, 60 Euro Aufpreis bei Velo de Ville. Also ich sag ja, das sind die Details, die es ausmachen. Das ist überall hier und da. Velo de Ville, was ist das? Irgend so ein China-Produzent? Nee, das ist ein alteingesessener deutscher Hersteller im Münsterland, ne? Die es auch schon ziemlich lange gibt. Und das ist im Prinzip so eine Art, sag ich mal, jetzt... hoffentlich schlägt mich dafür jetzt keiner so ähnlich wie Riese Müller, nur ein bisschen preiswerter, weil die auch sehr viel konfigurieren können. Also kann die Modelle, da kannst du rein theoretisch gesehen die einen anderen Sattel, eine andere Klingel, jede Griffe. Also die haben da Schaltungen von 5-Gang Inter-E zu Alpine, zu Deore, XT, Rohloff, Inviolo. Du kannst ein Rad dir so wie du es willst zusammen konfigurieren. Lucia, vielen Dank. Wir sind in Kaiserslautern heute Ende Januar 2023 und das Geschäft heißt Konrad Greenbikes. Velo de Ville, Name nochmal vernehmen? Das ist das 6Y oder wie die das halt betonen, weil das steht hier. Ich hab's, alles klar. Tschüss, danke. Ciao.